Schätze? Detouche Ja, detouche Reden wir detouche Kannst du kein detouche reden? Komm her Jetzt genau in mich rein du bist du ein toter Buster S Buster Buster S ist mir scheißegal Ich kill euch einfach und dann seid ihr und doch vergessen, weil euch keiner braucht Und weiter, weiter, weiter So müssten wir gleich auch bald am Ende der Stage angekommen sein, wenn ich mich nicht sehr irre Was ich sehr oft tue Oh, nicht wieder die Ich finde die Sound-Effekte irgendwie geil Okay, aufteilen Und du bist auch tot Wow Einfach nur Wow Was war mit dem gerade eben los? Der ist ja gerannt wie Nachbarschnitzel Die haben übrigens keine Unverwundbarkeit, wenn sie blocken, was ich echt toll finde Oh, jetzt satt Ich bin's mal wieder Episch genial Total behindert Das ist Imverwundbar Imverwundbar Komm her Komm her So Zwei tot? Nein Zwei tot Jetzt warte Okay, weiter Jetzt müssen wir da sein Der Hammer Ball Bars Der Boss ist echt hart Nicht nur Nicht nur weil er stampft, sondern auch wegen seinen Griffattacken Die riesigen Schaden verursachen können Er hat mich umgebracht Yay Gestorben Machen wir wieder ein Save-Set mal rein Okay Wir haben ein weiteres Intidio verloren Nachdem er uns auf eine sehr Unfreundliche Art umbringen musste Ich mache jetzt einfach wieder auf die alte Strategie Hinlaufen Und Wirbelschlag Aua, wow, wow, wow Er hat mein heiles Leben ausradiert mit dem Angriff Und er schreckt auch nicht zurück, wenn man ihn angreicht Es ist voll zum Kotzen Er killt mich gleich wieder Also bei dem Bosskampf verliere ich echt sehr viele Leben Was mir echt überhaupt nicht in den Kram passt Alter, der Boss ist so unfair Aber er trägt seinen Hammer zurecht Äh, seinen Hammer Seinen Namen zurecht Er ist wirklich ein Hammer Und Der Hammer ist es, dass ich gleich schon wieder tot bin Ach komm, den muss ich noch schaffen ohne zu sterben Nein, er hat mich echt noch getroffen Das ist doch jetzt nicht mein Ernst Ich bin schon wieder gestorben Den hätte ich doch noch locker geschafft Jetzt habe ich zwei Intinius verschwendet Zum Kotzen Eins, okay, aber zwei Das kann doch nicht wahr sein Und jetzt habe ich ihn ohne Probleme umgepackt Ich könnte mich so in den Arsch beißen Ist doch sowas von nicht wahr Scheiße war's Und ich bekomme wieder einen Bonus Und bin kalt abgestiegen Fuck off Ärgerlich Stage 6 Nights in a strange land Machen wir hier wieder einen Safe State rein Und los geht's Los geht's Los geht's Ich mache schon wieder die tollen Witze Das lasse ich immer lieber Okay Bam Geht mir auf den Nerven euren schwulen Bögen Hier, kaputt Kann's weitergehen? Ja Da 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 Aber ich habe mich echt schon Ewigkeiten auf das Projekt gefreut Das ist nur schade Ich kann's nicht mit Fraps aufnehmen Oder ich bin zu dumm um es mit Fraps einzustellen Ist ja auch egal Hauptsache ich kann's aufnehmen Und ihr könnt euch freuen Einfach weil ich's kann Genau Ja genau Ich lasse mich jetzt noch eine Mion Treff Ja Schön Gleich tot Ich lasse mich einfach so Ja Hinterrücks in den Arsch pieken Und der Schatz ist auch abgehauen Jetzt bin ich erst richtig böse Genau Ich leck mich doch mal am Allerwertesten Ey Alter Stress mich nicht Ey ich werde jetzt grad übel weggefahren Ey man Mann Das ist doch jetzt echt nicht wahr Wieso kacke ich das grad so übel ab? Schon wieder ein Intinio futsch Wie ein Intinio schon Meg Ich bin grad mal bei der Hälfte vom Spiel Das gefällt mir eigentlich gar nicht Es wird noch schwieriger Vogelmann Musst sterben So du bist kaputt Und du bist auch kaputt Geht doch Endlich Jetzt kommen noch ein paar Tiger Die ich mit Leichtigkeit platt mache Und noch ein paar Fettmänner Die mache ich auch mit Leichtigkeit platt So kann ich bitte weiter Bitte danke Soviel zum Thema Ha es macht so viel Spaß Dieses Spiel zu spielen Ja ich nehme alles zurück Was ich je über dieses gute Spiel gesagt habe Das ist das Spiel des Teufels Das ist das Spiel des Teufels Feuermagier? Schön Müsst ihr mir ein Dauntleben abziehen Müsst ihr das wirklich tun Komm her Los Ich hasse diese Monster Typen Spacken Soldaten Ich hasse es Ich habe keine Ahnung was ich sagen soll Das ist einfach nur zum Kotzen Die lassen sich einfach nicht treffen Und dann erwischen sie mich wieder eine Million tausend Mal Und dann ist sowieso schon wieder bin ich tot Und dann brauche ich wieder nen Intinio Und nee da habe ich keinen Bock drauf Los Jesus Ich kann weiter Es ist einfach nicht wahr Es ist sowas von einfach nicht wahr ist das Kann einfach nicht wahr sein Du bist tot Wieso lebst du noch? Ich habe dich gerade eben umgebracht Du musst tot sein Das Gegenteil von Leben Du bist tot Du bist tot Du bist tot